Dass die KI Musik generieren kann, ist kein Geheimnis mehr. Wir haben schon viel gesehen. Wir können mit den verschiedensten KI-Tools Songs erstellen. Aber was wir bisher tatsächlich noch nicht hatten, sind Soundeffekte. Seitdem bekannt ist, dass OpenAI das KI-Videomodell Sora launchen wird, hat sich auch ElevenLabs dazu entschieden, Soundeffekte zu bringen. So nennt sich nämlich das neue Feature, welches ich dir in diesem Video ausführlich vorstellen werde. Du siehst hier auf der ElevenLabs Webseite Generate Sound Effects with AI und hier hat ElevenLabs das Video von OpenAI genommen, von Sora, und direkt mal gezeigt, was die Soundeffekte so können. Diese Videos hat nämlich OpenAI ohne Sound veröffentlicht und das war natürlich ein schlauer Schachzug von ElevenLabs, auch aus Marketing-Sicht sehr, sehr schlau gemacht, hier dann die Soundeffekte direkt einzufügen und das mit Sora zu verknüpfen. Und wir sehen hier, für was diese Soundeffekte zum Beispiel gut sein können. Zum einen Media und Entertainment, Social Media natürlich, Ads und Marketing und auch Videogames. Das sind so die Use Cases, die ElevenLabs hier angegeben hat. Auf der ElevenLabs Webseite siehst du auf der linken Seite dann die ganzen Funktionen und unter Speech siehst du dann Sound Effects. Das alles ist sehr simpel aufgebaut. Du siehst hier Imagine a sound and bring it to life or explore a selection of the best sound effects generated by the community. Hier sehen wir jetzt noch nichts von der Community. Ich denke, das Ganze kommt noch. Was wir hier sehen, ist aber das Eingabefeld, wo wir den Prompt eingeben können. Describe your sound effect and then click Generate. Und wir starten mit Water Drop, also Wassertropfen. Das habe ich hier eingegeben, ganz simpel. Klicke auf Generate und dann siehst du, hier wurden 5 Soundeffekte generiert, die wie ein Water Drop klingen sollen. Und das Ganze hören wir uns jetzt mal an. Okay, das hört sich schon am besten an bis jetzt. Nummer 4, nicht so. Nummer 5 auch nicht. Also das dritte einigermaßen gelungen, hört sich nicht schlecht an. Wir machen mal weiter. Und zwar mit einem Deep Whoosh. Dieser Soundeffekt wird gerne von Videoeditoren beim Schneiden genutzt als Übergang. Und wir haben auch wieder hier 5 Generationen bekommen. Nummer 1 hört sich so an. War nicht schlecht. Ja. Und Nummer 5. Die hören sich meiner Meinung nach alle wirklich gut an und ich finde auch beeindruckend die Qualität. Also die Soundqualität ist wirklich gut hier. Auf den nächsten Soundeffekt bin ich besonders gespannt und zwar A lot of people cry in a concert hall. Also eine Menge von Leuten schreien in einer Konzerthalle. Wir hören uns das Ganze an. Das hört sich schon mal sehr gut an. Nummer 2. Auch sehr, sehr überzeugend, definitiv. Aber ich muss sagen, bisher alle 3 sehr, sehr nice, wirklich. Jetzt Nummer 4. Ja, auch nicht schlecht. Und die Nummer 5. Also hier ist es eher ein Applaus anstatt Schreien. Aber die ersten 4 Ergebnisse wirklich sehr, sehr gut. Nun versuchen wir mal einen Soundeffekt nachzubauen. Und zwar aus dem ElevenLabs Video, wo ElevenLabs genutzt hat von OpenAI Sora. Und wir suchen uns jetzt hier eine Szene raus. Und zwar nehmen wir diese Szene hier, wo die Frau in dieser Stadt hier mit den hohen Schuhen läuft. Dazu gebe ich ein Woman walk with high heels on the street. Jetzt bin ich gespannt und zwar Generation 1. Ja, hört sich sehr gut an. Nummer 2. Das ist gar nichts geworden. Nummer 3. Auch nicht schlecht, aber ein Tick zu kurz. Ja, Nummer 4 ist sehr gut.
Das ist auch nicht schlecht, ja. Und Nummer 5. Also 3 von 5 auf jeden Fall gelungen. Das aus dem Video ist mehr im Regen. Ich denke mal, da müsste man dann eben hinzugeben, den Effekt in the Rain oder so. Aber man hört auch das Ergebnis schon sehr beeindruckend. Ja, und so kannst du eben kürzere Soundeffekte, lange Soundeffekte. Ich gebe jetzt zum Beispiel einen Mausklick. Ganz simpel, auch das funktioniert sehr, sehr gut. Solche kleinen Soundeffekte, finde ich, kann man immer wieder gebrauchen. Und was du jetzt machen könntest, je nachdem natürlich für welchen Anwendungsbereich, du könntest dir eine Sammlung zusammenstellen mit einzigartigen Soundeffekten, die dann wirklich nur du hast, die von der KI generiert wurden. Und das mega Gute an 11 Labs ist natürlich, du kannst es kommerziell nutzen. So, Mausklick hören wir uns jetzt mal an. Ja, das ist gar nicht mal so schlecht und das sind 11 Sekunden von verschiedenen Mausklicks. Nummer 2. Also auch 11 Sekunden, wieder viele Mausklicks hintereinander. Nummer 3. 2 Mausklicks und Nummer 4. Hört es jetzt ein bisschen softer an. Nummer 5. Ja, auch wieder 11 Sekunden. Aber auch hier, alle hören sich etwas unterschiedlich an. Und das ist wirklich eine coole Sache. Das heißt, du kannst dir wirklich entscheiden, auf welche Feinheit du achtest. Und diese nimmst du dir dann und lädst es herunter. Was eben sehr, sehr wichtig ist, auch hier wie immer, ist der Prompt. Ich kann natürlich nur eingeben Explosion, also Explosion. Ganz simpel, nur dieses eine Wort. Dann bekomme ich 5 Generationen. Oh, das tut in den Ohren weh. Nummer 2. Aber es hört sich sehr, sehr stark an, muss ich dazu sagen. Aber wir haben jetzt hier, wie gesagt, Explosion, ganz simpel. Du hörst einen super Soundeffekt. Aber wenn du jetzt mehr möchtest, dann musst du eben auch genauer sein, was den Prompt angeht. Zum Beispiel Explosion under the water, also unter dem Wasser. Klicken auf Generate und das hört sich dann so an. Nummer 3. Also unter dem Wasser deutlich rauszuhören. Und genau so kannst du eben den Prompt immer erweitern von Explosion zu Explosion unter dem Wasser. Dann könntest du natürlich noch kreativer sein, variabler sein und das Ganze erweitern. Und deshalb ist, wie gesagt, der Prompt das Entscheidende. Und ich finde, mit dem Ergebnis kann man wirklich leben. Es hört sich sehr, sehr überzeugend an, die Soundeffekte meiner Meinung nach. Damit haben wir jetzt neben der Text zu Sprache auch Soundeffekte und können noch mehr mit dem ganzen Tool hier arbeiten. Und das macht das Ganze natürlich noch viel, viel spannender. Hier bei Social Media hat 11 Labs auch geschrieben Sound Effects for Social Media und dann Uptempo Beats. Das möchte ich jetzt noch mal ausprobieren, denn das ist ja schon ein Ticken mehr als nur ein Soundeffekt, ein ganzer Beat und das probieren wir jetzt mal noch. Und zwar habe ich eingegeben Uptempo Dubstep Beat. Hier bin ich sehr gespannt. Wir klicken auf Generate und das hört sich dann so an. Also sehr krass. Damit hätte ich jetzt nicht gerechnet mit so einem Ergebnis. Nummer 2. Nummer 3. Und Nummer 4. Und Nummer 5. Also das ist zu den kleinen Soundeffekten, jetzt zu den einfachen, die ich dir gezeigt habe, nochmal enormer Schritt. Und wow, also hört sich mega gut an, echt überzeugend, muss ich sagen. Sogar 11 Sekunden Beats,
Das kannst du auch für jegliche Anwendungsbereiche nutzen. Wir probieren jetzt mal Scary Intro Beat, also für eine etwas düstere Szene, vielleicht ja für ein YouTube-Video oder auch ein Kurzvideo für Social Media, einfach als spannende Szene. Das Ganze wurde generiert. Wir klicken auf Play. Ja, hier ist es jetzt nicht. Okay, das hört sich gut an. Wow, also Nummer 5, sehr, sehr nice. Nach den ersten 4 dachte ich, das wird nichts mehr, aber dann Nummer 5, wow, das hat mich echt auch wieder überzeugt. Wir hören es nochmal an. Da öffnet sich eine Tür, glaube ich. So hört sich das an. Also stark, wirklich stark. Du siehst auch erweiterte Beats, sogar bis zu 11 Sekunden, die mehr als nur einfache Soundeffekte sind, wie du gesehen hast, kann man mit Soundeffekten erzeugen lassen. Schreib mir in die Kommentare, was hast du für Soundeffekte ausprobiert? Das würde mich sehr interessieren. Wir können natürlich hier unter dem Video auch Soundeffekte sammeln mit Prompts, die ihr ausprobiert habt und dann dazu schreibt, ob es geklappt hat oder ob das Ergebnis zufriedenstellend war. Sehr, sehr gespannt bin ich darauf und ja, dann würde ich sagen, wenn dir das Video gefallen hat, lass gerne einen Daumen nach oben da, abonniere den Kanal, damit du keine weiteren Videos mehr verpasst und wir sehen uns im nächsten Video wieder. Bis dann, mach's gut, ciao.